Guck mal, Pamuk. Ui, chat! Guck mal, wie süß! Guck mal, Pamuk! Sag mal, guten Morgen! Aua! Digga, reiß mir doch nicht die Maske runter, du kleiner Hurensohn! Die haben mir fast die Maske runtergerissen gerade. Huchili! Entschuldigung. Da rutscht mir manchmal ein bisschen mehr raus hier. Oh, hä, jetzt ist meine Maske komplett schief hier. Ja, cooles Face-Review, dann ist irgendwie so ... Ey, manchmal würde ich schon das feiern, einfach mal Gesicht zu zeigen. Ich könnte so viel mehr machen im Stream, ich könnte essen.